Gibt es ein Überraschungsrezept. Ich habe feine Zutaten gefunden. Patricia hat alles fein zusammengemixt. Ich wünsche dir einen guten. Manchmal gibt es Zufälle, Patricia, und offen, das Rezept ist so eins. Guanciale, ganz fein, und Pecorino. Ein bisschen her frisch von einem neuen Metzger in Frauenfeld. Ein Italiener hat aufgetan, der hat lange in Italien und in Sizilien selber eine Metzgerei gehabt. Habe ich gesehen per Zufall, hat mega gefunden, hat gedacht, ja, bring's mal mit, koche etwas draus, bisschen gut. Machen wir so Pasta mit Spargel, Guanciale, Pecorino, stetige Gewürz natürlich, das haben wir immer hier. Da tun wir mit Kirsch das Ganze ablöschen, abschmecken. Alles, was rum ist, zusammenhauen, Patricia zuschauen. Ich bin Challenge accepted. Bis nachher. Gut zuschauen. Bis nachher. Ciao, Tschüss. Ciao, Stedi. Was bis jetzt geschehen ist: Pasta kocht, richtig bissfest noch. Spargel in Dampf gekocht. Guanciale habe ich geschnitten, so Streifli und dann dünnere Streifli. Machen wir zuerst diese Guanciale in eine Bratpfanne. Haben ja genug Fett. Lassen wir die Guanciale das Fett ein bisschen abgeben, so. Noch ein bisschen Olivenöl. Mache ich hier schon ein bisschen gefriergetrocknete Zwiebel. Können die Zwiebel gerade so das Fett von der Guanciale noch auffangen. Mache ich noch mal ein bisschen Stückholzpfeffer dazu und Pizza Pasta Gewürz. Ein bisschen schweizerischer Touch dazu geben. Mit Kirsch. Jetzt gehe ich ein bisschen runter mit der Temperatur. Mache ich da gekochte Nudeln und natürlich feine Spargel. Nudeln habe ich übrigens mit Herdöpfelgewürz gekocht, also im Wasser, und Spargel ebenso. Alles, was gut ist, kann mit Butter noch besser werden. Butter aufschmelzen, überall verteilen. Wir machen jetzt noch besser. Den feinen Pecorino. Wow! Ich würde die Pfanne schon abstellen. Das kommt jetzt auf einen Teller. Ich hole das Stedi. Hoffentlich kommt er ganz schnell. Dann können wir zusammen probieren. So wie ich da schmecke, ist etwas parat. Ich nehme mal ein Nüdeli. Ich finde, es ist Dann natürlich ein bisschen Ich Guanciale. Cool. Nicht verkocht. Al dente. Guanciale hervorragend. Und Pecorino. Pecorino gut. Sehr aromatisch. Ferienstimmung. Man merkt ein bisschen Butter, die du drin hast. Wirklich fein. Also ist super. Ich werde nachkochen. Also da mit dem Kirsch lohnt sich zu probieren. Es ist eine Notfalllösung, aber spannend. Gute Spannend. Notfälle geben gute Lösungen. Vielen Dank. Bis nächstes Mal. Bis zum nächsten Mal. Danke vielmals. Danke fürs Kochen. Danke auch Mega. für die Überraschung. Ciao, ciao. Ciao, miteinander.